Was geht ab? Es ist endlich soweit. Wir reagieren auf den Schweizer Eurovision Song 2026, Veronica Fusaro, Alice. Ich habe den Song noch nicht gehört. Ich habe es extra nicht gemacht. Ich war in Marokko, habe mir den aufgespart und ich bin sehr, sehr gespannt. Aber kurz bevor es losgeht, zwei Sachen. Erstens, am Ende von diesem Video, und das ist eine Weltpremiere, werde ich auf unsere Bewerbung für den Eurovision 2026 reagieren. Ich zeige euch den Song. Den hat man noch nirgends gehört. Ich bin sehr gespannt auf eure Meinung. Das ist am Ende vom Video. Es ist ein spezieller Song. Und ja, wir haben es wieder nicht geschafft. Und zweitens, mein neuer Song zusammen mit Marc Eggers und Paul Frege, Mon Amour, ein Cover von Hecht, ist online. Wirklich vielen Dank für das ultra geile Feedback. Der Song klingt so. Solange ich noch Luft in meiner Lunge hab, brennt mein Kern für dich lichterloh. Guckt euch das Musikvideo an, streamt das Ding, Link ist in der Beschreibung. Und ihr könnt zu diesem Song TikToks machen, macht einfach irgendein TikTok zu Mon Amour, benutzt den #Adissimo. Ich gucke mir alle Videos an, ich gucke mir eh allgemein immer alle Videos an, wenn wir irgendeinen Song rausbringen, finde ich immer sehr, sehr geil. Vielen Dank an alle. Ich werde mir alle Videos angucken und das beste Video, was ich am coolsten finde, werde ich hier auf dem Zweitkanal im nächsten Video zeigen. You know, that's the plan. Das heißt, macht ein witziges TikTok, ich gucke es mir an. Vielen Dank. Liebe. Dann würde ich sagen, wir gehen rein in Veronica Fusaro, Alice. Ich habe gehört, der Song soll nicht schlecht sein. Ich glaube, der ist ganz okay angekommen. Ich hoffe, dass das Video nicht gesperrt wird. Bitte, Schweizer Fernsehen, sperrt das Video nicht. Okay. Alice, your pretty green eyes are magic. My precious prize. I've studied your ways, the way you behave. Can I spill my secrets to you? Was war das gerade? What the fuck? Musikvideo, sehr, sehr geil. Ich feiere das. Die Schweiz gibt sich immer krass Mühe bei den Musikvideos. Ultra geiler Look. 4:3, so ein bisschen grainy. So ein bisschen wie das neue Video von Harry Styles, das habe ich irgendwie geguckt, habe ich ultra gefeiert. Okay. Ich fand dieses Zwischending gerade ganz geil, warte. Behave. Dieses? Can I spill my secrets to you? Boah. Alice, Ich glaube, das kommt auf der großen Bühne ganz geil. Let me inside, I promise. I'll be polite. No, I won't make a mess while you're looking so stressed. Just let me talk to you. I've been watching you. Okay, warte, die heiratet und sie guckt sie an. Ich habe da schon so ein kleines Gefühl in der Story. Musikalisch, geil. Ist nicht so ein klassischer ESC-Song-Banger, aber ich find's relativ cool bis jetzt. Know you really, really love me, don't lie. Ja, Digga, das ist ein Filmsong. Das ist irgendwie so ein romantischer Film oder James Bond, wenn die irgendwo ficken, dann muss dieser Song kommen. Das ist genau so ein Ding. Know you gotta give it some time. So honey, don't cry. Honey, don't cry. Alice, don't you be scared. Also sie ist Alice wahrscheinlich. Be honest. I live in your head. Oh, I'm lonely too. This world's been so cruel. Yeah, I've been here Digga, was ist das für ein geiler Raum? Waiting for you, Alice. Ooh, stop knocking on the door. Don't Boah, Digga, das klingt insane. Ich finde, es klingt auch ganz bisschen wie Raye aus England. Musikalisch sehr geil, gesanglich sehr geil, Vibe insane. Es ist nicht ein klassischer ESC-Song, so, aber es ist wie Österreich. Ich feiere das so sehr, wenn Länder einen Song hinschicken, der musikalisch einfach geil ist, der vielleicht auch gar nicht für den ESC geschrieben ist, der auch langfristig funktionieren kann und nicht nur so ist, oh, wir brauchen jetzt was, was beim ESC ultra geil performt. Ich feiere das bis jetzt. Panic. Lay low on the floor. You're safe in my arms. No, I'd never harm a hair on your head because I'm in love with you. Geil gesungen. I know you really, really love me. Digga, das klingt geil. Das klingt geil. Don't lie. Only gonna give it some time. So honey, don't cry, honey, don't cry. 'Cause I know you really, really love me inside. Also ich glaube, die Story ist, sie singt über ein Girl, die heiratet, aber eigentlich will sie das Girl haben. Was ja auch zum ESC passt, so inhaltlich. Only gonna give it some time. So honey, don't cry. Honey, don't cry. Alice, the light in my life has vanished. Please open your eyes. Why are you turning cold from feather to stone? Baby, don't leave me alone. Aha. Sie will sie und jetzt sind sie zusammen. Geil. Wir können jetzt GeoGuessr machen und kurz gucken, wo das in der Schweiz ist. Ich suche gleich diesen Spot, aber Song, ja, ich finde es musikalisch richtig geil. Wie gesagt, ich bin so ein großer Fan, wenn man irgendwas zum ESC schickt, was irgendwie langfristig ist und geil ist. Und das ist ein Song, Real Talk, ich finde, der platziert sich vielleicht so, ich sag, das ist ein Song, der kann sich so Platz 7 platzieren, aber streamt so richtig gut auf Spotify. Und das finde ich immer geil, weil dann haben irgendwie die Künstler mehr davon und irgendwie, keine Ahnung. Ist für mich auch kein Gewinnersong, muss ich sagen. Aber ich finde es geil, Musikvideo ist geil. Sehr, sehr cool. Geil. Feier ich. Ich kannte Veronica Fusaro vorher, glaube ich, nicht. Kannte man die in der Schweiz? Ich weiß es nicht. Aber ich bin überzeugt, Schweiz hat mal wieder abgeliefert. Gut gemacht. Okay, wie findet man das? Wir gehen rein. Hier ist so ein Zipfel. Man hat Berge im Hintergrund. Du hast hier so eine steile Kante, hier so eine Grasfläche und ein kleiner Hafen. Shit, cooked. Leute, ich bin cooked. Ja, fuck. I'ma be cooked, man. Man sieht die Berge im Hintergrund. Das wird schon passen, irgendwie grob. Ich wurde gerade mies gecooked. Ich dachte, ich kann meine GeoGuessr-Skills ausspielen. Ich habe den Ort nicht gefunden. Irgendwo in der Schweiz an einem See. Wir gehen rein in unseren ESC-Song. Den haben wir noch nirgends gezeigt. Ich sag mal so, er ist speziell. Ich fand ihn nicht so gut wie Love and Cheese. Schreibt bitte wirklich mal gerne in die Kommentare, was ihr davon haltet. Wir gehen rein. Yalla, unser ESC-Song. When I was young, I always had to ride the bike. But now I know what freedom feels like. I stand up for the Arbeit, I'm feeling really bad. Ich fahre mit dem Fahrrad, the Regen makes me wet. I have to pay my Steuern, the Bankkonto ist leer. Die Firma will mich feuern, my life ist ziemlich schwer. Ich bin schon wieder Auf der großen müde. Bühne. Alles so wie jeden Tag. Ich schließe meine Digga. Augen. Dann drift ich wieder ab. Und ich träume von der Autobahn. Einfach Autofahren. Wow. Schalt den Gang ein und ich fliege Autofahren auf der Ja, der wäre auf keinen Fall durch die Qualifikation durchgekommen. Autobahn. Wow. Ohne Plan und ohne Ziele. Steig in the SUV, wir fahren heute out. I want zur nächsten Party und the music very loud. Bin zu late, eine Baustelle versaut mir meinen Traum. Bleib ich heute at home, ist die Stimmung super Super down. Down. Ich hab so große Sehnsucht, weiß, was ich jetzt mach. Ich schließe meine Jetzt das auf der ESC-Stage. Augen, Alle dann Lichter. Drift ich wieder Alle ab. Lichter. Und ich träume von der Autobahn, einfach Autofahren. Wow. Schalt den Gang ein und ich fliege Autofahren auf der Autobahn. Wow. Ohne Plan und ohne Ziele. Autobahn, einfach Autofahren. Wow. Jetzt Schalt Ruhe. Den Gang ein und ich fliege Autofahren auf der Autobahn. Wow. Ohne Plan und ohne Ziele. Autobahn, Und alle Lichter auf der Bühne. Autofahren. Auf der Autobahn, einfach Autofahren. Und ich träume von der Autobahn, einfach Autofahren. Wow. Schalt den Gang ein und ich fliege Autofahren. Ja, das wäre unser ESC-Song gewesen. Wir sind leider nicht durchgekommen. Schreibt mal in die Kommentare, sollen wir diesen Song rausbringen oder nicht. Vielleicht kann man da auch noch ein bisschen rumtwisten. Auf jeden Fall war es das. War trotzdem sehr, sehr witzig, das zu machen. Shoutouts an Frege und Paolo Muck. Liebe geht raus. In diesem Sinne, wir haben jetzt auf Deutschland reagiert, Österreich und die Schweiz im ESC. War sehr, sehr geil. Schreibt in die Kommentare, ob es noch andere Länder gibt. Ich freue mich sehr auf den ESC. Wie gesagt, politisch gerade immer schwer. Ich konzentriere mich aufs Musikalische, das finde ich geil. Ich mag das anzugucken. Ich finde es interessant, was da andere Länder so machen. Lasst ein Like da, abonniert den Kanal, hört Mon Amour und wir sehen uns beim nächsten Video. Tschüss, tschüss.